Erfolg für Schweden und eigentlich wie zu erwarten, wieder mal eine Schlappe für Deutschland. Denn die Schwedin Loreen hat mit ihrem Song Tattoo den Eurovision Song Contest 2023 gewonnen. Die 39-Jährige bekam beim Finale in Liverpool die meisten Punkte. Und mit ihrem Sieg schreibt sie nun als zweifache ESC-Gewinnerin Geschichte. Deutschland landete mit der Band Lord of the Lost mal wieder auf dem letzten Platz der 26 Finalisten. Finnland schafft es auf den zweiten, gefolgt von Israel auf dem dritten. Das Finale fand unter dem Motto United by Music im britischen Liverpool statt. Wegen des russischen Angriffskrieges war Großbritannien für die Ukraine als ESC-Gewinnerland des Vorjahres eingesprungen.